Ciao a tutti! Heute gibt es ein feinen Gratin mit Aubergine und es heisst irgendwie ganz anders, aber ich bin sicher, Patrizia sagt euch nachher wie. Wie wir heute dein Lieblingsgericht kochen, kannst du sicher am besten erzählen, was alles dort dafür braucht. Ja, es ist fast gefährlich zu machen, weil ich liebe das wirklich, ich glaube, über fast alles. Nach dem Essen von meiner Mama, logischerweise. Auberginen nehmen wir, dann habe ich hier so gehackte Tomaten, Parmesan, Mozzarella, Olivenöl und natürlich verschiedene stete Gewürze. So, dass es wirklich fein wird. So, dass es wirklich fein wird, genau. Speziell. Ich freue mich jetzt schon drauf. Bis nachher. Bis bald. Danke. Ciao. Zum Beginnen, wir müssen die Auberginen natürlich schneiden. Möglichst dünn, dann geht es nachher schnell in die Pfanne. Jetzt platziere ich das so auf einen Teller, möglichst groß. Herdäpfelgewürz drauf, schön verteilen. Ich lasse hier ein bisschen ruhen, bis das Wasser ein bisschen wegkommt von der Aubergine. Fangen wir schon mal an mit der Soße. Olivenöl, gefriergetrockneter Knoblauch und gefriergetrocknete Zwiebel. Es riecht schon gut. Machen wir noch die gehackte Tomate hier rein. Jetzt mache ich ein bisschen Pizzapasta-Gewürz und Stückhauspfeffer. So, das lasse ich hier so köcheln. Deckel drauf. Man sieht schon, das Wasser kommt hier aus, oder? Das nehme ich jetzt weg. Tut das so abtropfen jetzt. Jetzt sieht man, guck mal, kommt wirklich viel Wasser heraus. Topfen so, nicht streichen. Oder ich nehme das Gewürz nicht weg. Wenn man das zu Hause macht, am besten wirklich länger warten. Herdöpfelgewürz drauf und mindestens eine halbe Stunde, würde ich sagen, das ist ideal. Schalte ich den Ofen bei mir ein, bei voller 200 Grad Umluft. Und dann wieder Olivenöl in die Pfanne, heiß werden lassen. Kommen die Auberginenscheiben hier rein. Ich werde hier alle Auberginenscheiben so anbraten. Hier passiert auch schon etwas. Schon richtig goldig, also es ist Zeit zum Umdrehen. Das saugt schön, das Olivenöl. Nicht sparen, es ist keine fettreduzierte Gericht. Und das Fett bringt jede Menge Geschmack mit sich. Soße nicht vergessen, es köchelt schön, abstellen. Und jetzt auf beide Seiten schön goldig braun, also auf der gleichen Teller dann mit Haushaltspapier. Jetzt machen wir da ein bisschen Soße am Boden, Aubergine, Mozzarella Soße, Aubergine, Mozzarella Soße, Rest von der Soße hier drüber. Kennst du das? Du kochst und freust dich schon aufs Essen. Parmesan oben drauf, wenn man gern hat. Und das kommt jetzt in den Ofen für ein paar Minuten, bis der ganze Käse aufschmilzt. Ich zeig's nachher wieder. Guck mal da, ist das nicht schön? Hm? Also, holt das stetig. Wir probieren das zusammen. Jetzt, Forza Italia! Also, ist Zeit Sensationell! zum Probieren. Melanzane Parmigiana. Genau. Lasst mal wieder tönt und schmeckt das fantastisch. Ja, guck. Gut, ich bin heute vorher da. Ein guter, sehr Aber gut. Jetzt voll Risiko, komm. Ich verbrenne mich eh immer. Excuse, ich darf Vielen noch mal. Dank fürs Dabeisein. Super, vielen Dank. Excuse, dass es heute ein bisschen länger gegangen ist und du musst zuschauen, bis wir essen. Aber ja. Bis nächstes Mal. Sensationell Dir gemacht. auch, gell? Danke vielmals, Ciao. Patrizia. Wiedersehen. Tschüss. Ciao. Gute. Ciao zusammen.